Die sogenannte Black Box ist ein Begriff, der in der Luftfahrt untrennbar mit Sicherheit und Aufklärung verbunden ist. Doch entgegen der weit verbreiteten Annahme ist dieses entscheidende Gerät keineswegs schwarz. Tatsächlich sind Flugschreiber leuchtend orange gefärbt. Diese auffällige Farbe dient einem praktischen Zweck. Sie soll die Bergung nach einem Zwischenfall erheblich erleichtern. Die Blackbox ist kein mysteriöses, verborgenes Objekt, sondern ein unverzichtbares Instrument. Ihre kritische Rolle liegt in der Aufklärung von Flugunfällen und Zwischenfällen. Sie liefert die entscheidenden Daten, um die Ursachen zu verstehen. Nur durch diese detaillierte Analyse können Lehren gezogen und die Flugsicherheit kontinuierlich verbessert werden. Die Geschichte der Flugdatenerfassung reicht weit zurück. Schon die Pioniere der Luftfahrt, wie die Gebrüder Wright, führten manuelle Aufzeichnungen ihrer Flüge. Diese frühen Notizen waren rudimentär, aber ein erster Schritt zur Dokumentation. Ein früher mechanischer Versuch war der Hussenograph aus Frankreich, entwickelt im Jahr 1939. Dieses Gerät stellte einen Fortschritt dar, indem es bestimmte Flugparameter automatisch erfasste. Es war ein Vorläufer der modernen Flugschreiber. Der entscheidende Durchbruch gelang jedoch David Warren, einem australischen Wissenschaftler. Seine Motivation war zutiefst persönlich. Sein Vater kam bei einem Flugzeugabsturz ums Leben. Warren wollte verstehen, was geschehen war. Diese persönliche Tragödie trieb ihn an, ein Gerät zu entwickeln, das Flug- und Cockpitdaten automatisch aufzeichnet. Seine Erfindung legte den Grundstein für die heutigen Flugschreiber. Sie revolutionierte die Unfalluntersuchung. Die Bedeutung von Warrens Erfindung wurde schnell erkannt. Seit 1967 ist die Installation von Flugschreibern in Passagierflugzeugen weltweit vorgeschrieben. Dies markierte einen Wendepunkt in der Luftfahrtgeschichte. Heute sind Flugschreiber ein globaler Standard in der kommerziellen Luftfahrt. Ihre Präsenz ist eine gesetzliche Anforderung und ein Eckpfeiler der modernen Flugsicherheit. Sie sind ein unverzichtbarer Bestandteil jedes Linienflugzeugs. Die Technologie und Konstruktion einer Blackbox sind auf extreme Bedingungen ausgelegt. Sie muss selbst katastrophale Ereignisse überstehen, um ihre Daten zu schützen. Ihre Robustheit ist legendär und lebenswichtig. Flugschreiber sind so konstruiert, dass sie Temperaturen von bis zu 1100 Grad Celsius standhalten. Diese Hitze kann bei einem Flugzeugbrand entstehen. Die Daten bleiben auch unter solchen extremen Bedingungen intakt. Sie überleben auch Aufprelle aus großen Höhen, beispielsweise einen Sturz aus 10 Kilometern. Die Aufprallenergie wird durch spezielle Materialien und Konstruktionen absorbiert. Die Datenspeicher bleiben dabei unbeschädigt. Selbst unter Wasser funktionieren sie noch wochenlang. Ein integrierter Unterwasserortungssender sendet Signale aus. Dies erleichtert die Lokalisierung in tiefen Gewässern erheblich. Im Inneren einer Blackbox befinden sich hochsensible Komponenten. Sensoren und Schnittstellen erfassen eine Vielzahl von Datenpunkten. Diese Informationen werden kontinuierlich gesammelt und verarbeitet. Der Datenspeicher ist extrem widerstandsfähig und langlebig. Er ist so konzipiert, dass er physische Zerstörung übersteht. Die gespeicherten Informationen sind der Schlüssel zur Unfallanalyse. Für den Notfall verfügen Flugschreiber über eine dedizierte Stromversorgung. Diese unabhängige Energiequelle stellt sicher, dass die Aufzeichnung auch bei einem Ausfall der Bordelektrik fortgesetzt wird. Dies ist entscheidend für die letzten Momente eines Fluges. Der bereits erwähnte Unterwasserortungssender, auch Underwater Locator Beacon, ULB genannt, ist ein weiteres wichtiges Bauteil. Er aktiviert sich bei Wasserkontakt und sendet ein akustisches Signal aus. Dieses Signal kann über große Entfernungen detektiert werden. Die Blackbox ist mit eingebauter Redundanz konzipiert. Mehrere Schutzmechanismen gewährleisten die Datenkonservierung. Diese mehrfache Absicherung erhöht die Wahrscheinlichkeit, dass die Daten nach einem Unfall geborgen werden können.
Die Blackbox besteht im Wesentlichen aus zwei Hauptkomponenten, dem Flugdatenschreiber und dem Cockpit Voice Recorder. Beide erfüllen unterschiedliche, aber gleichermaßen wichtige Funktionen. Sie ergänzen sich in der Unfallanalyse. Der Flugdatenschreiber, kurz FDR oder Flight Data Recorder, zeichnet kontinuierlich eine riesige Menge an Daten auf. Dazu gehören Geschwindigkeit, Flughöhe, Steuerbefehle und der Status der Triebwerke. Er erfasst die technischen Parameter des Fluges. Tausende von Datenpunkten werden pro Sekunde erfasst und gespeichert. Diese hohe Abtastrate ermöglicht eine detaillierte Rekonstruktion des Flugverlaufs. Jede noch so kleine Veränderung wird registriert. Der FDR speichert Daten für bis zu 25 Stunden Flugzeit. Dies gewährleistet, dass auch längere Flüge vollständig dokumentiert sind. Ältere Daten werden bei Bedarf überschrieben, um Platz für neue zu schaffen. Der Cockpit Voice Recorder, kurz CVR, erfasst alle Geräusche im Cockpit. Dazu gehören Gespräche der Piloten, Warnsignale und Funkkommunikation. Er liefert akustische Informationen über die letzten Flugminuten. Die Aufzeichnungszeit des CVR ist begrenzt, typischerweise auf 30 bis 120 Minuten. Diese kürzere Dauer war ausreichend, da die kritischen Ereignisse meist in den letzten Minuten vor einem Zwischenfall liegen. Der CVR arbeitet mit einer Schleifenaufnahmefunktion. Das bedeutet, ältere Daten werden kontinuierlich überschrieben, sobald die Speicherkapazität erreicht ist. So sind immer die aktuellsten Geräusche verfügbar. Die neueste Generation von Flugschreibern aber zeichnen sowohl die Daten, also alle Parameter des Flugzeuges auf, und auch die Gespräche im Cockpit bis zu 25 Stunden und technisch machbar ist auch, in Zukunft Video mit aufzuzeichnen. Hierbei werden neueste Standardvorgaben verwendet, die auch das Auslesen nach einem Absturz ermöglichen sollen. Die Blackbox ist der primäre Zeuge bei der Aufklärung von Flugunfällen. Ihre Daten sind oft die einzige verlässliche Quelle, um den Hergang zu rekonstruieren. Sie spricht, wenn niemand anderes mehr sprechen kann. Der Untersuchungsprozess beginnt mit der Bergung der Blackbox. Dies ist oft eine extrem herausfordernde Aufgabe, insbesondere in unwegsamem Gelände oder tiefen Gewässern. Spezialisierte Teams sind dafür ausgebildet. Nach der Bergung folgt eine akribische Laboranalyse. Die Geräte werden unter streng kontrollierten Bedingungen geöffnet und untersucht. Jedes Detail wird sorgfältig dokumentiert. Die Datenextraktion ist ein komplexer Prozess. Die Rohdaten werden aus den Speichern ausgelesen und in ein lesbares Format umgewandelt. Anschließend erfolgt eine detaillierte Analyse und Korrelation mit Flugplänen und anderen Informationen. Ziel ist die Rekonstruktion der Ereignisse. Dabei werden technische, menschliche und systemische Faktoren berücksichtigt. Es geht darum, ein umfassendes Bild des Unfallhergangs zu erhalten. Das übergeordnete Ziel dieser Untersuchungen ist es, die Ursache des Unfalls zu identifizieren. Nur so können Maßnahmen ergriffen werden, um zukünftige Zwischenfälle zu verhindern. Jede Analyse dient der Verbesserung der Sicherheit. Die Blackbox hat maßgeblich zum beeindruckenden Sicherheitsrekord der Luftfahrt beigetragen. Sie ist ein entscheidendes Werkzeug, das die Branche sicherer gemacht hat. Ohne sie wäre die heutige Sicherheit undenkbar. Die gesammelten Daten haben einen enormen Einfluss auf Industriestandards. Die Analyse von Hunderten von Zwischenfällen und Unfällen liefert wertvolle Erkenntnisse. Diese Erkenntnisse fließen direkt in neue Vorschriften ein. Die gewonnenen Informationen haben zu wichtigen Änderungen geführt. Dazu gehören verbesserte Cockpit-Prozeduren, Systemverbesserungen an Flugzeugen und ein erweitertes Training für Piloten und Bodenpersonal. Die Sicherheit wird auf allen Ebenen erhöht. Es ist ein Prozess der kontinuierlichen Verbesserung. Jeder identifizierte Fehler, jede Schwachstelle, die durch die Blackbox aufgedeckt wird, macht das Fliegen weltweit sicherer. Die Luftfahrt lernt aus jeder Erfahrung. Neben dem FDR und CVR gibt es weitere Flugschreibertypen. Der FDR speichert, wie bereits erwähnt, die technischen Flugdaten.
Er ist das Gedächtnis des Flugzeugs. Der CVR speichert die Audiodaten aus dem Cockpit. Er ist das Ohr, das die Kommunikation und Geräusche im Cockpit festhält. Beide sind für die Unfallanalyse unerlässlich. Ein weiterer wichtiger Typ ist der Quick Access Recorder, kurz QAR. Sein Hauptzweck ist die interne Wartung und Leistungsüberwachung. Er dient nicht primär der Unfalluntersuchung. Der QAR speichert Daten über mehrere Flüge hinweg. Er ermöglicht es den Fluggesellschaften, die Leistung ihrer Flugzeuge zu überwachen und potenzielle Probleme frühzeitig zu erkennen. Dies trägt zur präventiven Wartung bei. Ein großer Vorteil des QAR ist seine leichte Zugänglichkeit. Er kann einfach entfernt werden, ähnlich einem USB-Stick. Dies erleichtert das Auslesen der Daten für Wartungszwecke erheblich. Die Zukunft der Flugdatenerfassung wird zunehmend digitalisiert sein. Eine der vielversprechendsten Entwicklungen ist die Echtzeit-Datenübertragung. Daten werden direkt während des Fluges gesendet. Dies geschieht oft über Satellit in eine Cloud-Infrastruktur. Fluggesellschaften können so in Echtzeit auf Anomalien während des Fluges reagieren. Dies ermöglicht eine proaktivere Problemlösung. Auch heute wieder 10 Abonnenten, die ich willkommen heißen darf. Dies sind heute Maya TV, Topi Agnes 7, M. Cicek, Alexander Mühlhausen, Alfred Bucek, Peter Müller, Cyber Richter, Telectronics, Henry Cheng, Ferdi Rushi. Danke an alle Abonnenten, die regelmäßig meine Videos sehen und mich begleiten. Ihr seid es, für die ich diese Videos mache und verspreche euch, ich werde immer bessere Videos machen, soweit mir dies möglich ist. Bisher habe ich nichts an diesen Videos verdient. Bald kommt die Zeit, dass auch die Videos monetarisiert werden. Hoffe ich jedenfalls. Dann kann ich mehr in die Technik und das Hintergrundmaterial stecken. Bis dahin, seid nicht böse, wenn mal das Hintergrundbild nicht zum Thema passt. Und nun geht es weiter. Neue Entwicklungen der Flugschreiber, zum Beispiel durch einen Auswurfmechanismus, der einen von beiden Flugschreibern auswirft, damit einer der beiden vor dem Aufprall separat gesichert wird, und auch die Übertragung der Aufzeichnungsdaten an Satelliten-Cloud-Systeme werden die Sicherheit in der Passagierbeförderung extrem verbessern. Das Rätselraten nach einem Absturz wie bei der Air India AI-171 bleibt zukünftig aus, weil sich die Daten in Zukunft bereits vor dem Absturz mit allen Flugparametern in der Cloud befinden, die von den Unfallermittlern dann schneller auslesbar sind. Auch künstliche Intelligenz, kurz KI, wird eine immer größere Rolle spielen. KI kann die Datenanalyse automatisieren und beschleunigen. Sie kann Muster erkennen, die für menschliche Analysten schwer zu identifizieren wären. KI kann auch zur Früherkennung potenzieller Probleme eingesetzt werden. Durch die Analyse großer Datenmengen kann sie Vorhersagen treffen und auf Risiken hinweisen, bevor sie kritisch werden. Dies erhöht die Sicherheit präventiv. Um die Blackbox ranken sich einige Mythen. Der Name Blackbox kommt nicht von ihrer Farbe, sondern von der wahrgenommenen Geheimhaltung ihrer Inhalte. Sie war lange Zeit ein schwarzes Loch für die Öffentlichkeit. Ein faszinierender Fakt ist ihre extreme Widerstandsfähigkeit. Eine Blackbox kann Aufprallkräften standhalten, die dem 3400-fachen der Erdbeschleunigung entsprechen. Das ist eine unglaubliche Belastbarkeit. Die Blackbox ist ein stiller Beobachter, der im Hintergrund arbeitet. Sie ist aber auch ein lauter Warner, wenn es darum geht, aus Fehlern zu lernen. Ihre primäre Funktion ist es, die Wiederholung von Fehlern zu verhindern. Sie ist der stille Zeuge, der die Wahrheit ans Licht bringt. Ihre Daten sind die Grundlage für Verbesserungen und neue Sicherheitsstandards. Sie ist ein unverzichtbares Werkzeug für die Luftfahrt. Jede Geschichte, die eine Blackbox nach einem Zwischenfall erzählt, trägt dazu bei, das Fliegen sicherer zu machen. Sie ist ein Symbol für das unermüdliche Streben nach maximaler Sicherheit in der Luftfahrt. Bevor ich das vergesse, wenn euch das Video nicht gefallen hat, dann schreibt unbedingt hier beim Video einen Kommentar, da könnt ihr mir so richtig die Meinung sagen. Ansonsten,
Wenn euch das Video gefallen hat, klickt auf Like und schreibt ebenfalls einen Kommentar, denn ich freue mich auf eure Kommentare. Aber unbedingt hier beim Video und nicht in Facebook oder WhatsApp. In allen 3 Fällen solltet ihr zusätzlich den Abo-Button anklicken, denn nur so bekommt ihr mit, ob ich ein weiteres Video veröffentliche, auf das ihr schimpfen könnt oder das euch vielleicht gefallen wird. Aber ganz ehrlich, gar nichts zu machen. Das ist doch echt doof, nicht wahr? Also bis zum nächsten Mal.